Wartisch, wie immer. Du wartisch im Wartezimmer. Du wartisch, obwohl du parat bisch. Du wartisch, obwohl du scho am Start bisch. Und du wartisch, wie immer, im Wartezimmer. Du wartisch, obwohl du könntest schon längstens schon da sein, an deinem eigenen Ziel, und du fragst dich, warum du trotzdem nicht da bist. Weil du wartest, weil du nur da stehst und nur das machst, was gerade geht. Und irgendwann wartest und merkst, dass es zu spät ist. Also frag dich, was du erwartest in deinem Leben, wenn du nur wartest. Also gang los und greif nach den Sternen, bevor sie sich wieder entfernen, bevor sie wieder in der Nacht verschwinden und deine Hoffnungen im Alltag versinken, bevor deine Träume jemand anders lebt und du denkst, ich hätte es besser anders gemacht. Aber jetzt, leb deinen Traum und kämpf für dich und du wirst sehen, dass es sich lohnt, obwohl das Leben niemand verschont, aber lieber kämpfend untergehen, anstatt da unten stehen. Und warten, wie immer im Wartezimmer. Nur weil du wartest, wartet das Leben nicht auf dich, denn das Leben kennt zwar keine Zeit, aber deine Uhr tickt. Und nur weil man Angst hat, dass man nicht alles schafft, soll kein Grund sein, warum man es nicht anpackt. Denn all das, was du durchmachst, ist der Grund, warum du da stehst. Denn die Zeit ist unsere teuerste Währung. Also steh dir nicht selber in der Quere und gang los. Denn Menschsein heisst losgehen und loslassen. Vorwärts und rückwärts, mit Schmerz und ohne, mit Herz und Hoffnung, bis du checkst und du merkst, dass die Türe von deinem Wartezimmer, sie wartet immer. Nur auf dich, denn die Türe hast nur du zugemacht und sie wartet auf dich, dass du sie aufmachst.